Lass uns Jesus zu dir treten, o du allerhöchstes Gut, dich mit Andacht anzubeten, dir zu schenken Gut und Blut. Freu dich wollen wir dich ehren, preisen dich mit Herz und Mund. Gib, dass wir dein Lob vermehren, alle Tage, jeden Stund. Du gabst einst am Kreuz dein Leben, für die Welt zum Opfer da. Nun hast du dein Fleisch gegeben, uns zur Speise am Altar. Unter kleinen Brotsgestalten, großer Gott im Sakrament. Würdigst dich, dich aufzuhalten, bleibst bei uns bis an das End. Was hat dich je zu erwogen, ein geborener Gottessohn? Was hat dich zur Erd gezogen, von dem hohen Himmelsthron? Deine Lieb hat überwunden, nur aus Liebe wirst du klein. Und der Mensch hat Gnad gefunden, könnte die Liebe größer sein. Engel, Menschen, Himmel, Erde, singet, rufet ohne End. Jesus soll gelobet werden, hier in diesem Sakrament. Preiset Jesus' süßen Namen, er verzeiht uns unsere Schuld. Sieht sein Herz voll Liebesflammen, trägt uns alle mit Geduld. Und ich habe nicht geliebt, dieses göttlich liebend Herz. Ach, ich habe es betrübet, dieses ist mein größter Schmerz. Künftig aber will ich lieben, dich, oh Jesus, nur allein. Will dich nimmermehr betrüben, ganz will ich dein Eigen sein. Komm, denn Jesus, du mein Leben, schlag in mir die Wohnung auf. Ich bin gänzlich dir ergeben, leite meinen Lebenslauf. Sei mir, Jesus, auf der Reise in die lange Ewigkeit. Meine Zehrung, meine Speise, sei mein Führer und Geleit.